Hast du auch das Problem, dass du nachts schnarchst und andere damit wach hältst? Aber nicht nur deine Mitmenschen leiden darunter, sondern auch deine Schlafqualität wird dadurch stark gemindert. Die Ursache ist in vielen Fällen ein falsches Kissen, das eine ungesunde Schlafposition fördert. Dadurch können deine Atemwege eingeengt werden und du bekommst schlechter Luft, was das Schnarchen hervorruft. Die Lösung ist das orthopädische Nackenkissen von Celaras. Egal ob du Bauch-, Seiten- oder Rückenschläfer bist, das Celaras Nackenkissen passt sich mit seiner ergonomischen Form deinem Körper an und hält deine Wirbelsäule in einer geraden Position. Dadurch bleiben deine Atemwege frei, womit du dem Schnarchen entgegensteuerst. Teste es selbst mit den orthopädischen Nackenkissen von celaras.de.